Irgendwie ist heute anscheinend der Tag der halben Quests. Na, also ich mach da einen Haufen Blödsinn. Beziehungsweise für den Anruf kann ich ja eigentlich nichts. Nicht wirklich. Warum ist uns das Schiff jetzt abgehauen? Naja, tun wir ihm hier auflauern. Wenn sie unterwegs ist, ist es umso besser. Dann sind nicht die ganzen Wachen vom Strand noch mit dabei. Na, schauen wir mal, wo ist es. Ah, da vorne ist es. Oh, 10 Uhr rief mir. Ja. Ja. Ah, hier sollte ich ohnehin kommen. Ah, hier sollte ich ohnehin kommen. Ihr Brüder! Scheiße, was ist hier los? Zeig dich! Verflucht? Woher? Pass bloß auf, sonst muss ich deiner Frau schlafen. Hey, wer... Wachen! Hier ist ein Eindringling auf meinem Schiff! Ich werde dir opfern, Pluto, wenn du mich verschonst! Datteln! Feigen! Ein schwarzes Schwein! Du bist dran, wenn ich mir auch nur einen Fingernagel abbreche! Kavit hatte ihre Rache. Das sollte sie besänftigen. Boot vernichtet, alle daut. Und als Abschluss des heute etwas verkackten Tages geht es jetzt noch in die Arena. Also nicht in die Kampfarena, sondern ins Hypothrom. Datteln, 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 Datteln! Drei, zwei, eins, auf geht's! Datteln, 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 Datteln! Datteln, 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 D Welch ein trefflicher Tag! Welch glorreiches Rennen! Ich bin im Zück! Ja! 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 Das Rennen ist vorbei! Oh, das war gemein. Jetzt müsste ein Mittelfeld sein. Drei! Zwei! Eins! Los! Wow! Ja! Ja! Oh! Ja! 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 Das Glück hat sie noch nicht verlassen! Ah, was soll ich nicht besser jetzt? Die letzte Runde in diesem geschichtsträchtigen Wettstreit! Hier kommen Sie! Kein guter Tag für den Sivaner! Schade! Ja! Ja! Scheiße! Nicht gesehen! Der Sivaner beendet eine weitere Runde! Ja! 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 Und da ist der Sivaner! Aber warum ich jetzt nicht beschleunigen kann, weiß ich nicht. Oh, scheiße. Noch eine Runde! Dieses Rennen wird unvergessen bleiben! Jetzt. Jetzt geht's plötzlich wieder. So ein Scheiß. Das war ein Blödsinn. Tja, so weit zum verkackten Tag. Okay. Bis demnächst. Ciao.